Hallo, in diesem Video möchte ich meinen Gitarrensolo aus dem Song Jolin vorspielen. Das ist die Version, die ich mit der Hammerband Roadhouse Company spiele. Das Solo spiele ich unheimlich gerne, weil es ist sehr schnell, man muss es sehr akkurat spielen. Das kommt mir sehr gelegen und es ist kurz und bündig und es baut schön auf von unten nach oben. Ich spiele es zweimal mit Begleitung in der normalen schnellen Geschwindigkeit und hinterher nochmal ganz langsam ohne Begleitung für diejenigen, die es vielleicht genauer wissen wollen und vielleicht sogar mal nachspielen wollen. Die Gitarre ist übrigens meine halbfertige Jazzcaster, also halbe Jazzmaster, halbe Telecaster. Steht schon ewig rum, lässt sich super spielen, muss ich unbedingt jetzt mal fertig machen. Also, Jolin. Normal. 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 So, jetzt nochmal ganz langsam, in der Hoffnung, dass es klappt, zum Mitschreiben sozusagen. Also C-Moll ist der Kontakkord. Mehrheit. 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 Okay, wem es gefallen hat, der darf gerne den Daumen hoch anklicken. Wem es nicht gefallen hat, darf natürlich auch gerne den Daumen runter anklicken. Und dann auch bitte einen Kommentar dazu schreiben, was nicht gefallen hat, weil sonst hilft mir das nicht weiter. Vielen Dank fürs Zuschauen und Tschüss.